Nach getaner Arbeit zog Coco weiter. Es war eine große Stadt und es gab noch so viel zu saugen. Immer wenn die nette Dame Vogelfutter ausstreute, flog Kompass zu seinen Freunden, um sie zum Essen abzuholen. Coco! Hat jemand einen Affen mit einem Staubsauger gesehen? Trägt er einen Umhang? Das weiß ich nicht. Könnte es noch einen Affen mit einem Staubsauger in der Stadt geben? Ich muss Coco finden, bevor er den Beutel ausleert. Wer weiß, wann das Ding voll ist. Hat der Affe etwa unsere Figuren aufgesaugt? Jetzt hat doch tatsächlich ein Affe mit einem Staubsauger einfach mein Hauptgewinn los weggesaugt. Coco war ein zufriedener Held. Er dachte an all die Menschen und Tiere, die er glücklich gemacht hatte. Coco, bleib stehen! Wieso funktionierte er nicht mehr? Was ist schon ein Superheld ohne einen Staubsauger? Wenn der Beutel voll ist, leerst du ihn in den Mülleimer aus und saugst weiter. Natürlich. Es war Zeit, den Beutel zu leeren. Und da war auch der perfekte Ort, um den Inhalt loszuwerden. Coco! Da sah Coco alle auf ihn zulaufen, denen er heute geholfen hatte. Sie wollten sich sicher bei ihm bedanken. Coco, hast du den Beutel heute schon mal geleert? Coco freute sich, dass er behilflich sein konnte. Ich bin froh, Ihnen sagen zu können, dass alle da sind. Oh, danke. Coco, hättest du Lust, in meiner Wohnung zu saugen? Ich habe viele wertvolle, staubige Sammlerstücke. Wertvolle Sammlerstücke? Tut mir leid, wir müssen los. Wiedersehen! Coco!